Herzlich willkommen zu Papers, Please. Willkommen zurück zu Papers, Please. Ich bin der Dani Vega von spiegelwelten.ch und heute wären wir beim Teil 3 von meinem Let's Play von Papers, Please. Ich will nicht mehr so viel Wort verlieren, sondern einfach einsteigen, weil es wird einiges zu tun geben heute. Wenn ich mich noch vielleicht noch erinnert, bin ich letztes Mal etwa beim. Okay, ich will mir jetzt nicht zu weit aus dem Fenster lehnen. Ich weiß nicht mehr, wie viel die Tage es war. Jetzt beim 24. Angefangen. Pff, keine Ahnung mehr. Ist eh egal. Auf jeden Fall ist jetzt heute der 27. November 1982 und ich habe vom Ministry of Admission, vom Zulassungsministerium, Meldung bekommen, dass es mir erlaubt ist, verdächtige Individuen festzuhalten, also detain, also festzunehmen eigentlich. Und der Rest bleibt sich eigentlich gleich. Was ich auch noch muss machen, ist noch News-Nachricht dass ein Leichtathlet wegen Mord gesucht wird und der möglicherweise versucht, aus seinem Land zu entkommen. Ja, das ist so weit. Die Basic Rules haben sich eigentlich mehr oder weniger nicht verändert. Was ich muss machen, eigentlich auch nicht. Hier haben wir Natalia Altins, die immigriert. Also das stimmt, sie ist rechtzeitig reingekommen. Oh, haben wir schon die erste Diskrepanz, das stimmt. Permit und Pass nicht. Don't know what to say. Nein, sorry. Sie hat mich jetzt gerade gebeten, dass ich sie nicht festnehme, dafür einfach ihren Pass nicht akzeptieren und gehen lassen. Aber, nein, sorry, aber Fälschen von Dokumenten geht gar nicht. Null Toleranz! Ui, das ist aber komisch. Matching Data. Okay, na dann. Schräg. Was macht er? Ah, er ist auf Besuch für couple weeks. Arne Sedrun? Sedrun? Okay, das stimmt mal. Am 23.12. ist gut. Antigria ist Juttergrad, das stimmt mal sicher nicht. Ups, sorry. Das weiß ich jetzt schon. Regional Map. Antigria. Ich muss noch schnell vorholen, damit ich es markieren kann. Es ist nicht Juttergrass, sondern Outergrass. Der geht. I do not understand. Also für mich sieht das nach einem gefälschten Dokument aus. Das Foto ist nicht super. Machen wir es einfacher. Gut. Was haben wir da? Der Vince Lestrade. Jetzt ist natürlich die Frage, ob. Tun wir jetzt erstmal. Ich hole schnell mit das Dings führen. Tun wir jetzt erstmal schnell darauf hinweisen, dass er der ist, wo gesucht wird. Damn! I did not kill her, I was set up. Do not believe the Republican lies. Let me through. Die Frage ist jetzt, will ich einen möglichen Unschuldigen, wenn man an einem möglichen Unschuldigen helfen flüchten, oder will ich einen potenziellen Mörder in mein Land hineinlassen? Es ist aber gar nicht so einfach, die Entscheidung. Aber ich glaube, nein, ich behalte ihn hier. Das sollen die Autoritäten entscheiden. Shit. Tja, ich hoffe, ich kann mal noch jemanden ins Land reinlassen, weil jetzt habe ich bis jetzt jeden müssen festnehmen. Das geht gar nicht. Ach, und wieder jemand mit gefälschtem Dokument. I'm in transit, that's 14 days. Entry Permit und gib mir den Permit. I was not able to get one. Ach, gibt's ja gar nicht. Weg. So, komm jetzt, bitte. It's not my choice. I hate this damn country. Little as possible 2 days. Von allen Leuten, die ich muss reinlassen, genau einer, der Arstotzka hasst. Gar nicht schön. Also, das ist gut. Das ist auch gut. Artur Korschinski. Korschinski. Korista City ist von der UN, das stimmt, soweit ich es im Kopf habe. Ja, Korista City. Richtig geschrieben. Gut, sieht gut aus. Ich glaube, ich habe alles. Mail ist auch gut. Okay, und los. Ugh. Gut, das wäre der erste nach fünf Leuten. Was? Visiting. 12 weeks, stimmt. Josephine Malmchikova, Malmchikova. Haihan von Impor stimmt auch. Gut. 859, 84 ist auch gut. Und stimmt auch. 82. Madame, das ist gut. Oh shit, jetzt habe ich das Geschlecht nicht angeschaut. Ja. Wird schon stimmen. Gut, stimmt. Ja, hallo. Ah, Passport. Transit. Couple weeks. Ah, das war schnell gewesen. So, was hast du da für eine Ausrede? Ach. Bist du noch nie über eine Grenze gelaufen? Marina Tokareva stimmt mal, Frott stimmt auch. 28.3., 8.12., 8.12. stimmt. Autograss, Female und Antegria Regional Map. Autograss, das wäre jetzt eben das, was stimmt. Nicht Discrepancy, das ist gut, das stimmt. Approve! Du kannst rein. Das Ziel sollte auch stimmen. Cause no trouble. Drauf Startseite. Hallo. At the grass Antegria schon wieder. It is beautiful. We then become free from Antegrian tyranny. Piotr Vostok. Piotr Vostok, stimmt, Immigrate Forever, 20.12., stimmt auch, Mail, At the Grass, Antegria, gut. Please be kind to my wife, she's just after me. Ich ahne schon, was passieren wird. Ach, Sally. Katja Vostok, also es ist mal vom Namen her, wird es die Frau sein oder die Schwester sein. Ah, und sie natürlich. Nein, Quatsch, was mache ich? You don't have permit. I will be killed if I return to Antegria. Ah. Gut, ich kann mir ein Dings leisten. Ah, will man nicht so sein. Oh, heute habe ich auch nicht viel geschafft. Was ist das? Ja, Violation. I know. Space Key to Toggle Inspect Mode. Oh, das klingt spannend. Das ist das Upgrade für mich. Dings. Kasten. Machen wir doch. Dafür brauchen wir kein Essen, aber ein bisschen Heizung. Gut. Das wär's schon gewesen. Nächster Tag. Was? Vince Lestrade apprehended in Grestin. Okay, also die Immigranten klauen Arstotzker ihre Jobs. Die Jobs! Ja, South Park Anspielung, sorry. Machen wir weiter. Ministry of Labor has instituted a special program to control immigrant labor. Gut, also das heisst, es wird eine neue. Oh, ich muss das eigentlich noch genau anschauen. Nein, schon gar nicht. Es wird eine neue Vorgabe geben, was Arbeit betrifft. Also Leute, die arbeiten, können arbeiten. Und zwar sowas genau. Work, Duration of Stay, halbes Jahr. Und jetzt muss ich noch überprüfen, dass so lange, wie sie würde arbeiten, dass das auch innerhalb von dem Datum liegt. Also wenn ich jetzt da enter bei 23.12., 1.16., das stimmt. Work for 6 months, hat sie so gesagt. Johanna Lazarova, F, Impor, Enkio, das müsste ich eigentlich gar nicht mehr nachschauen, aber ich schaue es jetzt gleich noch. Gut. Dann schauen wir noch. Pass stimmt auch. Fine Arts, aha. Und you are good to go. Alexi Gonzelli, Food Service. Half a year. Aha, das ist also der Food Service, hä? Pink Weiß. So. Mergeres von Bristol sollte auch stimmen. Check, check, yes. Stimmt. 1.6. Half a year stimmt auch. FHH, gut. FK, nicht FH, aber das stimmt. Gut, ich sehe nichts, was falsch könnte sein. You are free to go in. Free to enter. Please help me. Wieso? A man named Danny Ludum promised me to and my sister good work in Arstotzka. I don't trust him, I have to take my passport and force me to work at a brothel. He's in line today, please do something. Ja, aber sie schafft ja schon in einem. Hä? Check ich nicht. Okay, egal. Er emigriert. Arlan Clark. 712 TB. 1284, Enter bei 1212. Gut. Hast du gesagt, du emigrierst? Ah, okay, das ist gut. Regional Map, Republia Bostan. Boston. Das scheint so weit zu stimmen. Gut. Rein damit. Mit dir natürlich. Wie heisst er? Dani oder Dari? Dani wahrscheinlich. Ludum. Okay, Arstotzkan. Javier Alvarado. Alvarado. Keine Ahnung, was ausspricht. Arstotzka ist Grestin stimmt, der ist gerade hier von der Region. Fortesto District, Fortesto stimmt. 80 Kilogramm, 1,74 kommt an, 29.05.51 stimmt auch. Mail, 16.11. I'm sorry. Your passport has expired. Willst du mich verarschen? Das ist kein Schreibfehler. Das ist deine einzige Ausrede ist, kannst du vergessen. Ah, Kollege! Junge. Basic Rules. Ah, ich muss die Leertaste ein bisschen mehr brauchen. Du brauchst ein Permit. You are missing an entry permit. Oh man, you funny guy. Ja, tschüss, gell. An entry permit is required. Wow, you're on very strict border here. That is good, do job right. I look for anything and come back. Ja, mach das. Mademoiselle, United Fed. Come to work. General Labor. 12 weeks, 3 Monate, gut. Shingleton, das müsste Dings sein, das stimmt. United Federation, Shingleton. Richtig. Okay. 2784 ist gut. 3 Monate stimmt auch. 8, 11. Ach. Leute. Ja, dann hast du ein Problem, du kommst nämlich nicht rein. So einfach ist's. Tschüss. Solid. Hello, friend. Ah, das ist. Ah, Darin, Dani. Dari Ludum. Looks suspicious. Oder ich von mal schauen, ob ich einfach so könnte rausschmeißen. Fardesso District, das haben wir schon gesehen, das passt da 1,78, 80 Kilogramm, Z68, 46 stimmt auch, Mail, Orwich Vonor, ich glaube, das sieht fast so aus, also müsste ich nicht reinlassen, Orwich Vonor, okay. Tja, ich kann niemandem Zutritt verweigern. Einfach so, das geht nicht, sorry, ich muss die reinlassen. Have fun! Ah, ich hätte noch können. Ich hätte noch können fragen. Shit, das habe ich vergessen. Mist. Come for a visit. A few weeks. Check, geht das? Few weeks. Ah, aber doch. 60 days. So. Perfekt. Female Ukrinat Josefina mit Z. Gut. Stimmt, RDLW, RDWLV. Oh, es ist schon gleich Zeit. 9.12. Ist gut, 2 Monate Marmero müsste Antegria sein. Ich bin langsam. Gut. Du bekommst rein geschafft. Next. Gerade noch. Gut, schauen wir, was du noch zu sagen hast. Focholicia F wieder a year. 12. 26. 12. Das muss stimmen. Zeldris Giscovite. Drafting. Female, vielleicht sogar noch einen weiteren. Regional Collegia. Vedor stimmt. Work one year. Scheint gut zu sein. Das ist gut, los. Rein. Rein. Next. Ah, nein, geschafft. Integrieren. Path through, Transit ist gut. Autocryos stimmt gut. 17, 12 ist gut. Nach. Und wieder ein Terroristenangriff. Also Medizin für den Sohn. Heat ist gut, wir sind hungrig. Shit, ich muss unbedingt mehr Leute reinlassen. Another attack. Dancers. Oh shit, found dead. Ah shit, ich hätte den Typ doch nicht reinlassen. Mist! Aber ich habe ja nichts in der Hand gehabt, also ich mich nicht reinlassen. Einfach so, so ein Scheissdreck. Mist, ich hätte es wissen. Also, jetzt kann ich die Leute noch genauer untersuchen mit einem Scanner. Das Scannersystem ist installiert worden. Dann Collegian Extremist wird verdächtigt für den Anschlag von gestern. Das heisst, ich muss alle Collegians so durchsuchen. Und schauen, ob sie irgendwelche Schmuggelwaren oder Waffen bei sich haben. Gut, machen wir doch. Rulebook. Sali. Das ist schon mal die erste. Basic Rules. Collegia, Collegia. Jetzt schauen wir unterdessen mal an, was sie da zu tun hat. Zu sagen hat, meine ich. Also 14 Days, Visits, gut. Tuk, tuk, tuk. Female ist gut. 29.12. Ist auch gut. Man könnte übrigens noch vollständig Nacktbilder einstellen bei den Optionen, aber das habe ich jetzt nicht unbedingt gebraucht. So wie es aussieht, sieht das gut aus. Ja, aber es ist einfach, ja, Pixelbrüste muss ich jetzt nicht unbedingt sehen. Saladay, Valerie, habe ich auch, ah, West Crest, muss ich nachher schauen. Müsste eigentlich stimmen, weil ich bin jetzt East Crest. Ja, genau, gut. Also, du bist soweit okay. Und scheinst auf den ersten Blick eine Terroristin zu sein. Gut. Dann haben wir einen Obristdoner, der auf Besuch kommt für 60 Tage. Kommt von Boston. Stimmt nicht. Ah. Ah, jetzt habe ich's. So. I do not understand. Ich schon. Tschüssi. Gefälschter Pass. Tut mir leid. Also eigentlich tut es mir nicht leid. Aber Hoi. Visiting Relatives. Hey, die kommen alle Eltern, Verwandte besuchen. Ein Monat, das stimmt mal so weit. Bis 9.12. Dein ist auch gut. Pass ist auch in Ordnung. Pass Nummer ist auch gut. Groschenskaya. Cantina. Das stimmt, das stimmt. Frisur ist ein bisschen anders. Okay. Bostan, die ist von Bostan, die ist von Republia. Bostan, gut. Also, rein mit dir. Ich habe gesagt, ich muss heute ein bisschen schneller sein, also machen wir auch ein bisschen schneller. Mal schauen, wie schnell ich es schaffe, ohne dass ich einen Fehler mache. Gut. Arstotzka, Ronka Liliana, Basic Rules, Male. Boom. Gut, wieder jemand zum Durchsuchen. Are you a woman or a man? Das Dokument says, glaube ich dir nicht. Ist auch lustig beim Game. Ist es manchmal so, dass Frauen Gesichter einfach Männerkörper haben. Einfach so ein bisschen zum Verwirren. East Grestin ist gut. Lendi Forma ist auch gut. Also das ist tatsächlich ein Mann. Okay, habe ich gesagt. Liliana. Und der Name stimmt manchmal auch nicht. Naja, 85 Kilo, 1,67, das stimmt. Approved, kannst du rein. I'm sorry. Glory to Arstotzka. Paper, paper. Work, aviation, Noel, remain for 6 months. Stimmt auch, stimmt. Das stimmt. Les Renadi for Republia, Misty. Ja, stimmt. Noel Soraya, Soraya, Soraya. Gut, dann bin ich rein. Rein, rein, rein. Arstotzka welcomes you next. Blub. Blub. Transit. 14 Tage. Gut, Impor. Zum Kaido. Ich glaube, das stimmt. Ja, zum Kaido. Das ist gut, das ist gut, das ist gut. Der Name stimmt auch. Sonst kann ich nicht checken. Gut, passt. Perfekt. Ui. Ah, Shadi Safadi. 14 Tage Transit. Gut, ich muss dich leider durchsuchen. Und zwar: You've been selected for a random search. Schnell schauen, was der Rest noch ist. Das ist gut. Der Passnummer stimmt auch. Westgrestin stimmt auch. Weiss ich ja von vorher noch. Also. Das sieht auch aus. Oh. Du Schmuggler, du. Basic Rules. Aha. Slow down, my friend, at least harmless medicine. Nein! Geht gar nicht. Tja. Einfach wegen 10 Dings tue ich meine, wegen 10 Dollar tue ich sicher nicht meinen Job riskieren. Das wäre ja hohl. Sorry. Also, visiting friends. 2 months. What? Nee, definitiv nicht. Was soll das heißen? Duration of stay, it will be until I die. Ich würde gerne durchsuchen, das gefällt mir nämlich nicht so. Female 84, ich habe keinen Grund. Shit. Ich bin wieder mega langsam gewesen. Ah. Los, next. Es blinkt schon wieder und ich bin genau einfach bei 8. Fifu Banin. Also Octovalis, das weiß ich, ist gut, Wunder ist auch gut. 84, tick, tick, 66, 174. Du kannst rein. Next. Es ist einfach mit dem Durchsuchen, das geht so ewig lang. Hat. Republia, Les Renati müsste stimmen. Gut, das ist gut. Immigrate, was hat sie gesagt? Ja, passt, passt. Ah, das ist abgelaufen, Mann. Was busy, tut mir leid, da kommst du aber nicht rein. Und tschüss. Next. Publia. Ah, letzte. Mist. Okay, nochmal jemand zum Untersuchen. Come to live with my husband. Dich wirst du erst mal untersucht. Na, hier. Sonst. Safari ist das. Ah nein, die hat Safari geheißen. Sonst scheint schon zu stimmen. Okay, gut, sonst hast du nichts versteckt. Immigrate. Come to live with a husband. Okay, gut. Gut, dann bin ich rein. Und dann machen wir Feierabend für heute. Blub. Gut. Puh. Also, dann wir die Heizung einschalten und nichts zu essen machen. Und wir kommen zu Tage 8.